Der schönste Kuss mag eine halbe Ewigkeit dauern und muss doch enden. An jedem noch so schönen Tag geht die Sonne unter. Wir gehen davon aus, jedes noch so mächtige Imperium fällt irgendwann. Jede Spezies wird irgendwann wieder aussterben. Und wir wissen auch, unser eigenes Ende kommt, ist absehbar und unausweichlich.